Herzlich willkommen, liebe Kölsch Freunde. Heute sind wir bei Gaffel und da zeigen wir euch mal, wie man ein traditionelles Pittermännchen anschlägt und nachher richtig zapft. Das traditionelle Pittermännchen ist mit 10 Liter Kölsch gefüllt und sollte eine Temperatur zwischen 4 und 6 Grad haben. Zum richtigen Anzapfen habe ich euch 2 Hähne mitgebracht. Einer ist aus Messing und einer ist aus Kunststoff sowie einen Lüfter. Kommen wir zuerst zum Kunststoffhahn und zum Gummi. Bitte beide Hähne, Messing wie Kunststoff, immer in Wasser einlegen, auch die Gummis. Wir nehmen zuerst den Gummi und stecken ihn in die Öffnung des Fasses, schließen den Hahn, halten das Fass fest und drücken den Hahn mit einer Drehbewegung ins Fass. Fertig. Wer das nicht schaffen sollte, kann auch einen Hammer nehmen. Da aber bitte darauf achten, nur einen Gummihammer zu benutzen. Wir fahren jetzt allerdings mit dem Messinghahn fort. Das Prinzip ab dem Anstich ist allerdings dasselbe wie beim Kunststoffhahn. Zuerst ist es wichtig, den Hahn zu schließen, das heißt, den Hahn quer zur Laufrichtung zu drehen. Dann führen wir den Hahn vorsichtig ins Fass ein und drehen so lange, bis der Hahn fest ist. Nun zum Zapfanschlag. Dazu fixieren wir das Fass von hinten und drücken den Hahn von vorne ohne großen Kraftaufwand ins Fass. Fertig. Nun lassen wir den Druck aus dem Fass, indem wir den Hahn aufdrehen und so lange Kölsch laufen lassen, bis keins mehr fließt. Nachdem wir nun den Druck aus dem Fass abgelassen haben, entfernen wir die Schutzkappe. Nun zum Lüfter. Diesen immer mit Wasser reinigen, danach aufs Fass setzen und so lange zudrehen, bis das Fass Luft zieht, damit das Kölsch vernünftig laufen kann. Damit ist unser Pittermännchen jetzt zapfbereit. Kommen wir aber vorher noch kurz zu den Kölschstangen. Diese bitte immer vorher mit klarem Wasser durchspülen und niemals mit den Fingern reingreifen. Zum Zapfvorgang. Dazu nehmen wir uns eine Kölschstange, halten sie etwas leicht angeschrägt unter den Hahn, öffnen den Hahn vorsichtig und lassen das Glas zu ungefähr der Hälfte volllaufen. Einen Moment ruhen lassen. Und dann nochmal ansetzen und hochzapfen. Und so zapfen wir Gaffelkölsch frisch ins Glas. Prost zusammen.